Hallo lieber Hundefreund. Hunde haben eine deutlich feinere Nase als wir Menschen. Doch auch uns bleiben Gerüche nicht vollkommen verborgen. Wenn ein Hund stinkt, kann das die Beziehung zu seinem Besitzer stark belasten. Jeder Hundebesitzer liebt es, mit seinem Hund zu kuscheln. Doch wenn der Gestank des Hundes liebevolle Streichleinheiten zur Tortur macht, ist es an der Zeit, sich einmal näher damit zu beschäftigen, warum dein Hund stinkt. Es gibt verschiedene Gründe, warum ein Hund stinkt. Dazu gehören die offensichtlichen Gründe, wie schlichter Mundgeruch, Blähungen oder schmutziges Fell. Aber auch Gründe, die sich erst auf den näheren Blick erschließen, wie chronische unterliegende Krankheiten oder Infektionen. Zu den häufigsten Gründen gehören Zahn- und Zahnfleischerkrankungen, Nierenkrankheiten, Diabetes, Hautinfektionen, Ohreninfektionen und Blähungen. Du und dein Hund sind dem üblen Geruch nicht schutzlos ausgeliefert. Es gibt vieles, das du tun kannst, wenn dein Hund stinkt. Wir empfehlen dir eindringlich, frühzeitig mit der Mundhygiene deines Hundes zu beginnen, da sich so eine Vielzahl von Problemen beheben lassen. Leidet dein Hund bereits unter Zahnstein, kannst du diesen beim Tierarzt entfernen lassen. Weil sich viel Flüssigkeit in den Ohren sammeln kann, solltest du sie sauber und trocken halten. Kämme und bade deinen Hund regelmäßig, um sein Fell von Schuppen und anderen Dingen zu befreien, auf die er allergisch reagiert. Überprüfe sein Fell ebenfalls auf Parasiten. Leidet dein Hund regelmäßig an Blähungen, solltest du darüber nachdenken, sein Hundefutter zu wechseln. Es ist wichtig, dass du das Futter nach und nach wechselst und nicht abrupt von einem Tag auf den anderen. Bleibt der Gestank auch über einen längeren Zeitraum bestehen, wende dich bitte an deinen Tierarzt, damit er deinen Hund auf diverse Stoffwechselerkrankungen untersuchen kann. In unserem Ratgeber findest du einen noch ausführlicheren Artikel, der dich mit vielen weiteren Informationen versorgt. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.